So, und jetzt zeige ich euch, wie man bei dem Dell Notebook Serie 3000, und zwar das Modell Inspiron 15, wie man da die Serviceklappe öffnet und an den Arbeitsspeicher und an die SSD kommt. Ich halte es mal näher dran, kann man das lesen? Inspiron 15. Ja, also als erstes machen wir wieder hier auch den Strom raus. So. Und zwar haben wir hier ganz einfach eine Schraube. Diese eine Schraube, die nehmen wir raus. Und dann können wir das Ganze hier schon so vorziehen und die Klappe öffnen. Und wir sehen jetzt hier, da ist die Festplatte drin und da ist der Arbeitsspeicher. So. Diese Schraube, die und die muss man lösen. Und dann kann man das einfach nach hinten rausziehen und dann kann man auch die Festplatte rausziehen. So, und die Festplatte, die kann man dann austauschen. Hier ist jetzt schon eine schnelle SSD drin, deshalb baue ich die gleich wieder zurück. So, und hier kann man den Arbeitsspeicher rausnehmen und da steht schon groß drin: Only DDR3L Speicher kann da eingesetzt werden. So, ich versuche jetzt da einen 8 GB anstatt einem 4 GB einzubauen. Also hier war jetzt ein 4 GB Speicher drin und ich werde jetzt 8 GB einbauen. Und diese Klipse hier zur Seite drehen. Dann kommt er einem entgegen. Kann man den rausnehmen und wieder einsetzen und zudrücken. Der rastet automatisch ein. So, und dann den Akku einsetzen und zum Testen einschalten. Ja, scheint zu funktionieren, also Windows bootet. Dann schaue ich mal, ob der Speicher hier auch korrekt angezeigt wird. Jawohl, da steht 8 GB dran.